Ciao zusammen, René hier. Herzlich willkommen beim heutigen Beitrag. So, ich bekomme schon gleich hohen Besuch. Jimu kommt wieder rüber. Und dann habe ich gedacht, muss ich wieder mal mein Surfbrett putzen, damit ich ein bisschen sauberes Equipment habe. Ja, ist halt von den Schuhen und so, nimmt der Wachs den Dreck auf und dann mit der Zeit sieht es einfach nicht mehr so appetitlich aus. Jetzt tue ich es zuerst in die Sonne legen, damit der Wachs weich wird. Dann kann ich ihn dann einfach abziehen. Ein paar Minuten länger meistens, dann habe ich hier so ein Schaberli, dann kann ich es einfach abziehen. Und da fein ein bisschen Knoblauch Wachs zusammen. Ich tue halt auch nicht alles abziehen, sondern gehe noch mal schnell ein bisschen drüber, wenn ich gehe surfe. Und das kumuliert sich dann mit der Zeit. So, das Brett ist wieder parat für morgen. Heute ist es schon durch. Ich war Morgen mit dem Toni surfen. Ein bisschen flach war heute, aber auch diese Tage muss es geben. Dann bin ich morgen weniger müde. Heute habe ich einen kleinen, aber starken Tipp, für das eigene Immunsystem zu stärken. Spannend für alle, die sich leicht anstecken lassen. Wenn ihr also zu denen gehört, die krank werden, wenn der Nachbar das Wort Husten schon nur erwähnt, der heutige Beitrag ist für euch. Ich selber habe ein kleines gewackeliges Immunsystem. Jedes Mal, wenn ich 2 Tage nacheinander beim Wasser war, hatte ich Ohrenentzündung oder Halsweh gehabt, wegen der Bakterien und Zeug im Wasser. Jetzt kann ich aber über Wochen alle Tage schwadern. Kein Problem. Hier mein Tipp. Das Erste, was ich mache, ist für alle, die nicht surfen, auch nicht so hilfreich. Aber trotzdem, ich spüle die Ohren nach dem Surfen immer mit Wasser. Das Chlor killt dann schon eine ganze Menge Zeug. Daheim in der Schweiz ist das Gegenstück wahrscheinlich einfach vermehrt Hände waschen. Und hier jetzt der eigentliche Tipp. Zusätzlich tue ich jeden Tag Thymol in meine Wasserflasche. Thymol ist der aktive Wirkstoff von Thymianöl. Es ist antibakteriell, antivirell und antipilzuell. Wirkt gegen Pilze, wie zum Beispiel Candida. Ich brauche ein Produkt mit dem passenden Namen A Good Thyme. Aber ich habe nachgeschaut, das gibt es natürlich in der Schweiz wieder mal nicht. Am besten kauft ihr ätherisches Thymianöl. Die Qualität ist wichtig. Ich habe zum Beispiel von doTERRA gelesen, dass sie explizit erwähnen, dass es für die innere Anwendung gemacht ist. Aber ich bin nicht so der ätherische Ölhirsch. Vielleicht kann ja jemand von euch unten in den Kommentaren eine Marke empfehlen. Ich würde 2 Tropfen nehmen auf einen Liter Wasser, im Bedarfsfall vielleicht auch mal 4. Und diesen Liter Wasser nehmt ihr einfach jeden Tag. Ohne Ausnahme. Mit dieser Wunderwaffe seid ihr sicher gut gerüstet für den Alltag unter Menschen. Und das ist ja leider gerade aktueller denn je. Also, das war's für heute. Bleibt gesund. Merci fürs Hineinschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.